Hey, sie kommt eigentlich aus meiner Nase, grüßt mit mir Fatima! Geht's Ihnen da? Ist der Ruf wohl, oder? Ja, schön hier zu sein. Ich stehe ja voll auf diese Integrationsveranstaltung. So viel Farbe auf der Bühne und so. Ich hoffe, Sie sind früher nicht erschrocken, als ich diese weiße Maske da abgemacht habe und plötzlich schwarz wurde. Das ist kein Applaus für dich. Ich muss sagen, dass ich da so auch so ein Fuchs bin. Ich habe eine Geschäftsnische entdeckt. Und zwar ist es ja so, ich bin gar nicht hier, weil ich hier so ein bisschen dazugehöre. Ich bin eigentlich nur hier, weil es für alles möglich so eine Quote gibt und ich bin eben die Quotennegerin. Das habe ich gemacht, weil ich so ein Fuchs bin, dass ich für solche Veranstaltungen einfach Negertexte schreibe. Vorhin hat ja die Moderation auch gesagt, dass es so ein Verbot gibt für schlechte Wörter. Aber ich bin ja, wie ich bin, und wir Schwarzen benutzen einfach oft auch den K-Ausdruck. Deswegen darf ich Neger sagen, dieser Negertext hätte eigentlich anfangen sollen, wie jeder Negertext, mit One Love, Unity, we are the king of the building, wir sind alle gleich, das ist Gottes Reich. Es hat sich aber ergeben, dass ich in die Apotheke musste, um die Herpescreme zu kaufen, warum möchte ich auf so einer großen Bühne nicht sagen. Da sagt diese rassistische Frau an der Theke, sie hätte auch was Hautfarbenes und gibt mir dann so ein beiges Zeug. Und ich sag, das ist Hautfarbe? Was hat denn meine Haut für eine Farbe? Ohne Hautfarbe? Und die Apothekerin fühlt sich unwohl und ich fühle mich auch unwohl, weil Herpes ist ja stigmatisiert und meine Hautfarbe anscheinend auch. Also fühle ich mich doppelt stigmatisiert, inspiriert zu folgendem Gedicht. Ich sagte gerade, ich schrieb ein Gedicht, normalerweise beißen die ja bekanntlich Ohren ab. Das Gedicht heißt Deutschland, was ist los? Deutschland, was ist los mit deinen Herpescremes? Deutschland, was ist los mit deinen Pflastern? Ich merke extremst den fremden Hass dann, wenn auf der Verpackung steht und es nicht zu meiner passt dann. Weißt du, wie ich mich fühle an solch grauen Tagen? Ich fühle mich wie ein geknickter Rabe mit gedisster Farbe. Schwarz und traurig vor Schmerzen, mir jede Feder trieft. Deutschland, diese Diskriminierung stürzt mich, Achtung, schlimm, in ein Negativ. Es heißt, weil wir ja auch auf einem Poesiefestival sind, der Zauber der Nacht. Sie können die Augen schließen, wenn Sie das möchten. Der Zauber der Nacht. Da ist das Universum. So dunkel und eindrucksvoll, schwarz ist die Nacht, so geheimnisvoll und undurchschaubar gemacht, die schwere Farbe schwebt so leicht im Himmelszelt, vielleicht ist es Gottes Schatten, der da fällt, so schön, so leicht, so schwer, voll von Mysterie, ein Gedicht von Mysterie geschrieben, dunkel und zugleich kraftvoll vom Absorbieren und alles, was euch auffällt, sind die dummen Sterne, weil sie weiß sind hier, meine Menschen. Mein weißer Freund. Ich werde viel zu oft gefragt, wo ich denn herkomme. Ich habe schon gesagt, ich komme aus der Schweiz, da drüben das da so. Wo kommst du her? Aus Deutschland. Nein, ich meine richtig, du siehst schon irgendwas, Bildschirm. Bitte was? Ja, wer ist schwarz wie ich? Willst du mich veräppeln? Die deutsche Flagge ist schwarz, wenn du genau hinschaust. Ich bin deutsch. Mein Urgroßvater war bei der Waffen-SS. Ich bin schwarz-braun wie die deutsche Haselnuss-S. Deutsches Essen und Sprint, die deutsche Sprache perfekt, Alter, ich glaub, und es ist halt schon ein deutscher Pass, mit dem ich mich ausweisen kann. Ich liebe den deutschen Nadelwald. Mit zweiter Namen heiße ich Adel, weiß, ich finde 2013 heiß. Ich habe einen dunklen Migrationshintergrund. Sozusagen braune Geschichte. Wenn ich stolz bin, denke ich mir, wow, die Gedichte sind ja wunderschön. Ich bin stolz. Wenn ein Schwein hier aufs Tor wollt oder Boateng und eins verhindert. Ich komme übrigens aus München, Trippel und so. Ja, cool, Applaus. Was ich meine ist, dass es keinen Sinn macht, die Hautfarbe an der Nationalität festzumachen. Denn in der Nacht
mein weißer Freund. Auch du bist der Nachtmüller. In der Nacht sind wir alle schwarz, mein weißer Freund. Aber wir Neger haben die weißen Zähne. Ja, jeder ist im Block, weil du nicht hier ist, aber ich Ach was, das ist nur der Kontrast. Wenn der Neger lachen, steht vor ihm das Phänomen. Neger, white, weil der Neger schwarz, aber die Negerzähne weiß sind, da scheint er uns an Weisheit überlegen, was er nicht sein kann, denn er ist Neger. Halt die Klappe, ist so Neger. Selber. Dieser Dialog spiegelt den Rassenkonflikt wieder. Ihr seht das für nirgendwo hin. Ich hab die Lösung, schnappt euch eine Neger, klickt und macht ein schwarz-weißes Kind. Die Überrasse. Muskulös vom nichts tun und den Neger überlegen, kein Humor, die Nase hoffentlich nicht allzu breit, der Dream von Mr. Martin Luther King und von Tag und Nacht das Kind, der Morgen, ein Zebra mit Zollstimme und geschicktem Tanz, stolz mit großen Schritte und aufrechtem Gang, ein Elefant und Meister Petz zugleich, Luchs und Löwe, Hase, Kokos, Luft und Möhren, Palme, ein Bass, Rock aus Rockenheim und ein Gemälde. Du musst es nur malen. Schwarz auf weiß. Jim Crow sagte, oh, und Rosa Parks leider auch, doch schwarz auf weiß steht es in meiner Geburtsurkunde, Achtung, jetzt pathetisch, schwarz auf weiß sind Farben. Schwarz auf weiß ist nicht dasselbe wie schwarz und weiß nebendran. Du siehst, ich stehe auf Harmonie, doch ich mag kein Ding und Yang. Denn solange Konturen nicht verschwimmen können, sind zwei Halben nie ganz. Danke.